Ich hab keine Uhr an, aber es war schon Sonntag gewesen. Ciao zusammen und herzlich willkommen zu diesem Video. Ja, ich habe den Sonntag verpasst. Ich weiss, ich bin kein guter Swisstuber. Es tut mir ja auch leid. Jeder Swisstuber lädt am Sonntag ein Video hoch. Und ja, Jetzt hat mir Siru gerade eine Sprachnachricht. Ich könnte live hören, was er jetzt gesagt hat. Yo, Sepp, Mann, ohne Witz, ich habe ein Foto von dir gesehen vorhin. Ganz ehrlich, willst du nicht mal deinen Bart rasieren? Was ist das? Okay, nichts leichter als das. Ah, schon viel besser. Oh. Kennt ihr das? Ein Tag, wo einfach alles halb so gut funktioniert, wie es sollte. Und nenn's Magie, nenn's YouTuber-Kräfte. Hater würden sagen, schlechte Editing-Skills. Jo, ja, ganz ehrlich, wir doch alle mal einen scheiß Tag. Weißt du, nach dem Tag, der scheiße ist, kommt wieder ein nächster Tag. Und dann kannst du von vorne anfangen. Also, just do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Ah! Nein, noch kurz etwas. Ich habe nämlich eine coole Idee gehabt, nämlich, ihr könnt mir doch mal schreiben, was ich könnt ausprobieren zu bearbeiten. Mit irgendwelchen Schneidetricks etwas machen, zu fliegen und. Euch ist da offengelegt, schreibt in die Kommentare, ich werde es ausprobieren. Ja, viel Spass und wenn es nicht schwierig ist und wenn es schwierig ist, machen es. Probieren es. Jedenfalls. Ja, und zum Schluss sage ich noch, vergesst nie, beendet den Tag mit einem positiven Gedanken. Morgen ist ein neuer Tag. Und Oh, not another word, just la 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 la. It goes around the world.